Hi. Hi. Ich glaub, ich sitze hier. Entschuldigung, kennen wir uns nicht von irgendwoher? Nicht, dass ich wüsste. Doch, Sie kommen mir bekannt vor. Ja. Hi, das wird ne Doppelfahrt. Erst 62 McLoughlin Crescent? Wie jetzt? Wieso? Wo mussten du hin? Ähm, gar nicht weit von da. Oh. Ich kann von Dios zu Fuß gehen. Ich bin verheiratet. Oh, das ist aber schade. Hast mir gefehlt. Ja. Was ist? Ich bin nur froh, dich zu haben. Ja? Weißt du, dass du einem richtig gut tust? Hi. Hi. Das ist mein Mann Lou. Daniel ist unser Nachbar. Willkommen hier bei uns. Gehen wir los? Steigt ein, ich fahr euch. Und nicht nötig. Ist das dein Ernst? Ich wollte immer schon in so nem Ding fahren. Jetzt kennst du meinen Mann. Ich liebe dich sehr, wie es scheint. Ja, tut er. Und ich liebe ihn. Bist du hier, um mir das zu sagen? Es ist einsam da oben. Schaffen wir einen Hund an. Ein Hund ist wie das Üben für ein Kind. Nein, ein Hund ist wie das Üben für eine Kuh. Jedenfalls schön viel. Können wir heute einfach den Tag zusammen verbinden? Bitte. Ja. Was würdest du mit mir am liebsten machen? Wow. Es gibt halt im Leben mal ein Loch. Wenn ich gleich los und fülle es mit irgendwas. Wovor hast du Angst? Vor der Frage, ob ich etwas verpasse. Wir sehen uns. Irgendwann. Bald. Kann sein. Ja. Wir sehen uns unter den Sekunden noch einmal probieren. Und woher wir uns mit völlig abshapedmachen. What?